Es lebe die zukünftige Kaiserin von Österreich! Nach dem Siegeszug von Mädchenjahre einer Königin und die Deutschmeister, ein neuer Großfilm von Ernst Marischka. Sissi, die zauberhafte Liebesgeschichte der jungen deutschen Prinzessin, die Kaiserin von Österreich wurde. Sissi mit Romy Schneider und Karl-Heinz Böhm. Nee, nee, ich bitte dich, du musst jetzt stark sein und Haltung bewahren. Und glaube mir, Sissi trifft keine Schuld. Das weiß ich. Der Kaiser von Österreich steigt wegen eines wildfremden Mädchens aus dem Wagen und geht wie ein verliebter Student durch die Straßen. Sag, Sissi, wie gefällt dir die Frisur? Ja, ganz gut. Das Haar gehört mir etwas höher, weißt du so? Aber kaiserliche Hoheit können ganz beruhigt sein. Überwachung eines Monarchen ist meine Spezialität. Haben Sie das schon einmal gemacht? Noch nie. Du bist sehr hübsch geworden. Danke. Aber meinst du jetzt verlobt? Nein, noch nicht. Nur verliebt? Auch das nicht. Nur verloben soll ich mich heute. Ja, nicht soll ich. Max, du isst ja wieder wie ein Holzknecht. Weil ich mir schmeckt. Ein Farbfilm der Anmut, der Jugend, der Romantik und der Erfüllung einer großen Liebe. Mit dem einmaligen Zauber der Landschaft von den Bayerischen Seen bis Bad Ischl. Von der Wachau über die Donau in die Kaiserstadt Wien. Eine strahlende Schau der Lebenslust. Echt und menschlich. Volkstümlich und humorvoll. Tante Sophie wollte Vorsehung spielen und das kann man nicht. Ich habe euch das Mädchen doch ganz genau geschildert. Wir haben sie aber nicht gefunden, Herr Major. Und warum nicht? Alle Straßen, steigestegelwege, Brücken und Flüsse, die nach Ischl führen, sind doch abgeriegelt. Alle Häuser sind durchsucht. Wo ist sie denn? Sissi. Ich liebe dich. Willst du meine Frau werden? Nein. Nie. Ich wage es noch gar nicht auszudenken. Ja, was denn? Dass du Kaiserin von Österreich wirst. Ich? Ja. Auch das noch. Amts Ehrenbeleidigung. Stehen Sie auf. Herr Postmeister, Sie sind verhaftet. Abholen werde ich Sie später. Wo ist denn der Depp? Der Depp, den nehme ich nämlich mit. Als Korpus. Delikte. Du musst überhaupt von jetzt an ein anderes Leben führen, wenn du Kaiserin von Österreich werden willst. Aber ich will ja gar nicht Kaiserin werden. Sissi, der Farbfilm mit unvergesslichen Höhepunkten. Mit einer verschwenderischen Pracht der Ausstattung, im Rhythmus zündender Melodien, im Spiegel des Lichtes und der Farben. Sissi mit Romy Schneider, Karl-Heinz Böhm, Magda Schneider, Uta Franz, Gustav Knut, Wilma Degischer und vielen anderen beliebten Künstlern. Diesen Film sehen Sie demnächst bei uns und Sie werden entzückt sein von Sissi mit Romy. DIP – DIP – DIP – Untertitelung des ZDF, 2020